Unser nächstes Lied, ein Lied, was ich sehr, sehr gerne mag, handelt von der Molly Meloon. Die Molly Meloon, bekannt als Verkäuferin von Muscheln und Rappen, in Dublin, mittlerweile ein modernes Denkmal gesetzt, ein bekanntes Lied, was auch durch die Dubliners Medikamente auch bekannt gemacht wurde und vor allen Dingen interpretiert es hier unser Wilhelm Stockhausen in einer Art und Weise, bekomme ich meistens den Traum. Damit viel Spaß. Applaus In Dublin, in Städten, wo so schön sind die Mädchen, ich sah und verliebt mich in Molly Meloon. In Guinness Mit Bappen und Muscheln, Höleif, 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 Höleif. Mit Bappen und Muscheln, Höleif, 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 Höleif. Höleif, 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 Höleif Vielen Dank.